freies Geleit. Mit schlaftrunkenen Vögeln und winddurchschossenen Bäumen steht der Tag auf und das Meer leert einen schäumenden Becher auf ihn. Die Flüsse wallen ans große Wasser und das Land legt Liebesversprechen der reinen Luft in den Mund mit frischen Blumen. Die Erde will keinen Rauchpilz tragen, kein Geschöpf ausspeien vom Himmel, mit Regen und Zornesblitzen abschaffen, die unerhörten Stimmen des Verderbens. Mit uns will sie die bunten Brüder und Schwestern erwachen sehen, den König Fisch, die Hoheit Nachtigall und den Feuerfürsten Salamander. Für uns pflanzt sie Korallen ins Meer, den Wäldern befiehlt sie Ruhe zu halten, dem Marmor die schöne Ader zu schwellen, noch einmal dem Tau über die Asche zu gehen. Die Erde will ein freies Geleit, jeden Tag aus der Nacht haben, das noch tausend und ein Morgen wird, von der alten Schönheit jungen Gnaden.